Und vielleicht Pause außer. Gut, ab geht's. Oh, schön, das macht sich gut. Schaut super aus. Das macht sehr gut da vorn. Seht ihr das? Da haben wir eine grüne Oase, schau her. Ja gut, da rum nicht. Ich hab ja schon überlegt, ob ich da vielleicht die Baum wegtue. Und vielleicht ein normaler Baum hitue, den man nicht gießen muss. Weil das sind ja Obstbäume, die muss man abernten und so. Aber das können wir uns immer noch überlegen. Zumindest haben wir das Eck da hinten endlich gemacht. Es ist Zeit geworden. Und es schaut nicht schlecht aus. Zuerst wollt ich ja noch irgendwie, weiß nicht, einen Tisch herstellen, damit wir vielleicht was hinstellen können. Aber das können wir uns noch überlegen. Platz hätten wir noch. Okay, jetzt schau ich erst mal, was unsere Sims machen. Vor lauter Bauen. Wo haben wir unsere Bedürfnisse? Da haben wir's. Okay, was macht der Vampir? Der schlaft. Und zwar bis 12:30 Uhr. Gut. Nein, das ist nicht gut. Der schlaft schon wieder nachts schön. Der soll doch nachts wach sein. Scheiße. Was macht die Carla? Die hat Hunger. Ach so, das haben wir noch eingegeben. Seht ihr das? Vom letzten Mal noch. Die, glaub ich, steht als erstes auf, ha? Der Mikey hinterher. Okay, die schlafen alle. Wir müssen noch warten. Und da hat er wieder seine Plasmareserven rumliegen, sieh. Der faule Sack rammt nix weg. Und in der letzten Folge ist er fast gestorben, gell? Den hat's doch aufgehaut. Der hat doch da an der Stereoanlage rumgebastelt und dann hat er einen Stromschlag gekriegt und dann ist er da gelegen. Und dann war schon der Totengrubber da, aber er hat ihn nicht mitgenommen. Der Karl ist schon so hart, dass er nicht mal sterben kann. Jetzt glaub ich, muss ich fast die Carla ausschicken, ha? Wie schaut's eigentlich aus, jobmäßig? Ach so, die ist jetzt aufgestiegen, oder wie? Schön, schon wieder ein Pferd. Gottes Willen, schon wieder ein Pferd. Wo kommen die her? Die kommen immer alle von da oben, aber, gell? Alle weit oben. Ist da ein Pferdezüchter oder was? Was haben sie denn da? Dort scheinbar einer Pferde züchten. Unterirdisch. In irgendwelchen unterirdischen Laboren. Seht das? Die Katz betritt schon unseren Garten. Die schaut sich schon das an. Die Gretel. Die Gretel ist ein Ferkel. Gut zu wissen. Was hat das Bedürfnis zu kratzen? Gut. Und essen. Und der Willi, was macht der Willi? Dem geht's gut, gell? Er braucht bloß ein bisschen sozial. Der könnte eigentlich dann mit der Gretel sich beschäftigen. Könnte dabei amüsieren, das mit der Zeitung. Okay, und ich seh, die Carla ist fit. Die Carla ist wieder fit und lauft mit die Pikachu-Hausschuh durch die Gegend. Aber die isst wieder Fish and Chips, oder? Herbstsalat, gut. Weil die hat sich doch zuletzt die Seele aus dem Leib gekotzt. Ja, da schaut's ganz gut aus. Jetzt müssen wir fast, warte, da hinten abschließen, ha? Da ist eigentlich gar nix. Oder wir stellen grad irgendwelche Stauen hinten. Dann wart dazu. Was ist das da? Amateur-Olympiade. Und was tu ich da? Was möcht ich bei der Olympiade? Und Schotti kann man's auch, seht das? Vom Baum her. Super. Richtig, aber falsch. Ach so, die tut schreiben. Die hat doch einen Roman angefangen. Und das ist, mein ich, der vierte, oder? Der vierte Roman von der Carla. Oder das ist nicht mehr, ich weiß gar nicht. Gärtnern. Kann man Punkte erreichen, gell? Schick ma schnell raus, ha? Zum Gießen. Nötig hätt ma's. Geh raus. Geh ma schnell raus, weil der Vampir wieder faul ist. Der schlaft wieder, seht das? Un die hat koi Schürzen oder Arbeitshosen oder sowas. Schau, die rennt mit die guten Sachen aussi. Mitten in den Garten aussi. Macht sie gut. Okay, Baum is wieder grün, seht ihr das? Wird schon. Jetzt steht der gleich auf. Das kann wieder schau werden. Es bricht immer Chaos aus, gell, wenn der Quoll unterwegs is. Und da können wir jetzt Feuer anzünden. Sprengen, ja, das is ganz schlecht. Und grillen können wir da, oder? Normal. Oder? Mal schauen. Zumindest hab ich das gelesen. Wo war das? Da. Tragbare Feuerstelle. Spaß 4, Hunger 2. Das heißt, wir können da auch essen. Glaub ich zumindest. Das probieren wir dann einfach aus. Ja, der Hunger. Das probieren wir aus. Oder können wir da? Ich mach mal. Mal schauen, was passiert. Können wir dann ein Grillfeuer machen? Können wir ein paar Leute einladen? Also ein paar Sims. Ah, es wird schon, wird schon. Aber Unkraut jäten darf der Quoll, gell? Das braucht die Carla nicht machen. Nicht, dass der Mann, der muss gar nichts machen. Mit Feuer spielen, oh, das ist eine schlechte Idee. Das ist eine ganz schlechte Idee. Sonst geht wieder jemand in Flammen auf. War dann nicht das erste Mal. Und die Katzen rennen wieder draußen rum. Um Gottes Willen, was macht's da draußen? Kriegt's wieder Flöhe. Geht's eine da. Was? Hier hinbrunzen. Ganz schlecht. Alle einer. Nach Hause gehen, oh, das ist gut. Jetzt haben wir die Flöhe erst losgebracht, gell? Wenn die weiter draußen rumrennen, haben sie es wieder. Der Garten ist wieder grün, super. Es ist wieder grün. Und wir haben em Quoll ein neues Bett gekauft, schön. Das Ding da. Jetzt haben wir ganz schön Geld ausgehaut, schön. Ja, gut. Das war nötig. Was liegt denn da für ein Haufen, schön? Ein Haufen Wäsche. Der Mike ist wach, super. Haben wir da noch was drin, nicht? Das kann sie auch gleich machen. Okay, es langt schon. Der anner braucht auch noch was. Jetzt steht er auf, seht ihr das? Der Vampir steht auf. Jetzt bricht das Chaos wieder aus, wenn der unterwegs ist. Jetzt mal aufs Klo und dann muss er mal sein Kram wegrahmen, schön. Der räumt nichts mehr weg. Alles wegrahmen. Und dann kriegt er einen Plasmasaft. Den tut er da anzünden. Hoffentlich brennt er nicht selber. Marshmallows rösten. Ach so. Ach so, grillen können wir da nicht. Ich mein, wir können da irgendwelche Steaks draufhauen. Oder Hotdogs machen. Scheiße. Mit Feuer spielen. Das wollt er doch machen, gell? Machen wir mal. Wahrscheinlich wird er gleich brennen. Aber eigentlich bringt das bloß der Quoll zusammen, gell? Dass er brennt. Was können wir da sonst machen? Im Feuer rumstochern. Und es kann doch nichts abbrennen, oder? In der Nähe haben wir nichts, gell? Und das bringt Hunger ein, oder was? Ich seh nix. Im Restaurant essen. Ach so, ich möcht auch noch. Ja, muss denn der arbeiten? Moment einmal. Samstag, er muss arbeiten. Von 15 bis 21 Uhr. Ja, da sieht ma es schon. Eine Stunde fahrt die Fahrgemeinschaft. Das darf ich am nächsten Tag, darf er. Hat das was gebracht? Ja, vielleicht hat das nicht gebracht. Das macht einem noch Spaß, oder wie? Der ist doch baff. Nicht, dass er noch brennt. Okay, was macht der Karl? Er kann duschen gehen. Na, was schimpft er? Sieh, er schimpft schon wieder. Über nix. Dieser cholerischer Vampir. Und die Carla, hast du nix zum tun, oder was? Das heißt, ich muss halt eigentlich aufs Klo gehen, gell? Die ist da auch noch drin. Scheiße. Gut, räumen wir erstmal das weg. Und der Karl tut jetzt dann, er braucht sozial. Er darf telefonieren. Das ist die Fahrgemeinschaft. Mikey, außi mit dir. Außi. Jetzt schimpft er schon wieder über die Waschmaschine. Er schimpft immer, das ist Standard. Okay, er ruft die Quiane an. Können wir die eigentlich umtaufen? Die hat einen beschissenen Namen. Warum haben wir da noch ein Herz? Die brauchen wir nicht mehr. Die Sophia Carlton. Die ist schon abgenutzt. Post haben wir keine. Sie ist wieder auf Arbeit, ja, das ist ja nichts Neues, gell? Das Rindviech ist auf Arbeit, scheiße. Was schimpft er? Er schimpft immer, jetzt ist eh vorbei. Sprengen, nein, nicht sprengen. Lass die Katzen in Ruhe. Die haben Angst vor dir. Jetzt ist er noch fort. Gehst du mal, oder was? Wo ist er? Da ist er. Oh, wie schaut er aus, schön. Arbeitskleidung. Was ist er eigentlich? Kindertrainer, ach so. Ja gut, das passt eigentlich. Das passt. Dornröschenschlaf. Ah, deswegen. Gute Laune. Merk ich aber nichts davon, er schimpft dauernd. Das schimpft schon wieder. Unmöglich. Und du kannst eigentlich schreiben, Carla. Was tut sie? Zocken, das tust du nicht. Du tust weiterschreiben. Ach so, kann ich ausschalten, gut. Ich mag aber Wände haben. Und dem ist langweilig, sieh, dem ist langweilig. Hat der keinen zum Plaudern? Muss doch irgendwie einer da daheim sein, oder? Er kommt nicht hin, schön. Nehmen wir das Handy. Wir haben ein Handy, ja. Und zwar, Moment, plaudern möchte. Und zwar, wie schaut aus mit der Amy Bull? Unsere Meisterin. Die hat uns doch zum Vampir gemacht. In der Disco. Ja, wir müssen immer noch erfinden, das haben wir immer noch nicht gemacht. Das haben wir schon seit Ewigkeiten. Scheiße, gell? Hat auch keine Zeit. Scheiße, was machen die alle? Na gut, alle arbeiten, gell? Grad der Karl nicht. Schauen wir mal, wen haben wir noch? Wie schaut denn aus mit der Valentina? Mag die plaudern?